Musik Ich hab dann ne Idee. Bring doch mal was über Berlins Zukunft. Ich glaube, das würde die jungen Leute interessieren und nicht immer diesen Kack. Unterhunden gibt es Krieg, wenn du dich nicht unterwirfst. Exitus, das kommt schon mal vor. Dicker, Steine gegen Scheine. Hier am Cottbus, Erkocher, teile Stoffe im Akkord. Umleitung Vodafone. U8, Comastown, Zugrass. U-Bahnhof, Tupac Flow. M.O., Deutschrap, Amoklauf. Mach die Maschine. Hört die Atmung auf. Hardcore Sound. Neider werden umgelegt. Fixpunkt, Fickbullen. Scheiß auf die 110. Unterwegsbunker. Hey, City of God. Placke der Boss, Bußklappe. Armada, Umsatz zählen. Scheiß mal auf gelben Brief. Schlägerei jederzeit. Täterstile, selbst Justiz. Geld verdienen. Schrauben zieher 16er. Oder im Studio und schraube hier an 16ern. Endgegner. Komm mir nicht in meine Quere. Ich verschiebe deine Zähne wie ein Kieferorthopäde. Das Schwarz-Kopf-System. Wenn ich den Barhocker nehm und im Hardrock-Café. Auf ein paar Opfer gehen mir. Aus dem Weg, lacke ich scheiß auf die Trends. Reimschematik mit steigender Tendenz. 3-6-Hijack. Die Zahl ist mein Leben. West-Berlins MVP. Ich ficke alles und jeden. Ich sag alles und jeden. Tentowierter Style. Nadelsound, Nase, Taub, Checher, Slowakei. Berlin regiert wieder 1999. Yo, Richie hier. Bei den Borderline-Battle. Das ist der Fun. Das Battle ist extrem scheiße. Und ich wünsche euch noch viel Erfolg. Coole Veranstaltung heute. Das ist der Fun. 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 Das war's für heute.